Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV14. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV14 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den internen Komponenten hinweisen. Oft entstehen solche Geräusche, wenn sich Schmutz oder Ablagerungen im Gerät befinden, die die Mechanik stören. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu einem kompletten Ausfall des Geräts kommen, was die Reparaturkosten deutlich erhöht. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, ein sauberes Tuch und eventuell etwas Isopropylalkohol zur Reinigung der Bauteile. Zuerst musst du den Dyson SV14 sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Gehäuseunterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben sorgfältig aufzubewahren. Sobald du das Gehäuse entfernt hast, kannst du den Motor und die inneren Komponenten sehen. Das Geräusch wird wahrscheinlich vom Motor oder der Bürste verursacht. Überprüfe den Motor auf Ablagerungen oder Fremdkörper. Wenn du etwas findest, entferne es vorsichtig mit der Pinzette. Um den Motor zu ersetzen, musst du die Kabel abziehen. Merke dir, wo die Kabel angeschlossen sind, damit du sie später wieder korrekt anbringen kannst. Achte darauf, beim Abziehen der Kabel nicht zu viel Kraft aufzuwenden, um die Anschlüsse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Motor ersetzt hast, überprüfe alle Verbindungen und stelle sicher, dass nichts im Weg ist. Schließe das Gehäuse vorsichtig und schraube es wieder fest. Stelle sicher, dass alle Schrauben fest sitzen, um ein Wackeln zu vermeiden. Um sicherzustellen, dass dein Dyson SV14 jetzt richtig funktioniert, schalte ihn ein und höre, ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Wenn du regelmäßig den Filter deines Dyson reinigst und darauf achtest, dass sich keine Fremdkörper im Gerät befinden, kannst du verhindern, dass das Problem erneut auftritt. Eine regelmäßige Wartung sorgt dafür, dass dein Gerät länger hält und effizienter arbeitet. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.